Willkommen zurück, wie man der Gamersprache auch sagt, WB, haha. Ich ziehe dort nach Kürbis, da höre ich einen Zombie. Ich denke mal, werden wir wiederfinden, hä? Ich will die Kürbis nehmen, ich brauche noch ein mehr Laternen. Und Knochenmehl brauche ich auch. Weil ich färbe meine Schäfli immer grad so ein, dann kommt man grad mehr über als nachträglich. Also am liebsten habe ich grüne Schäfli und ich sollte jetzt endlich mal anfangen, ein Schäfli runterschupfen und die anfangen einfärben. Weißt du, das wäre eben schon mal geil. So ein Schafsgarten mit Hühnern nebendran und. So, nein, ich habe noch gesagt, ein paar neue Infos. Eben nochmal die Spieletitel Skyrim, Stronghold 1. Das bin ich jetzt gerade am Durchspielen, dass ich einfach das weiss, wie es geht. Ich will nicht alles blind machen. Stronghold 2 vielleicht, das sieht auch recht cool aus. Das 3 haben wir runtergeladen, aber es läuft nicht. Es ist voll geschissen, es nervt mich so fest. Aber ich kann nichts machen. Ich warte einfach auf einen neuen PC und spiele es dann, wenn es alt ist. Egal. Nein, und einfach noch so ein bisschen spezielle Teile habe ich auch von Stronghold. Wie heisst Legends ist das eine und das andere Crusaders. Das ist vom Teil 1 so eine zusätzliche Dings. Version, ein Add-on kann man sagen. Wie halt bei Age of Empires, dort das mit den Göttern, was es gibt. Age of Empires Mystic oder so. Myth oder irgend sowas, egal. Halt so ein Add-on fürs Stronghold. Dann, eben Skyrim habe ich gesagt, zweimal schon. Total War, Shogun. Als erstes. Einfach mal kurze Dings, mal schauen, wie das ankommt. Und dann kann ich entweder eine lange machen oder ein Rome, das geht sowieso länger. Das Spiel habe ich erst sehr gern gespielt. Oder das Dings auf jeden Fall auch noch, das Medieval, das ist auch eines der geileren. Ja, es ist dunkel, sorry. Ja, da hat's nichts. Schade. Ich denke, das sei meine Höhle und jetzt wird's dunkel. Aber da höre ich einen Zombie. Nein, ich gehe jetzt noch etwas anderes hin, weil da bin ich schon gsi, in diesem Berg, schon zu Genüge. Ich will eher runter und nicht in den Berg rein. Heisst, ich laufe jetzt einfach mal noch ein paar Meter weiter, bis da das erste Viech entgegenkommt. Dort ist, oh, zwei Endermans. Eldermans, das sind schon ein bisschen ältere Typen. Ja, aber ich will euch mal beobachten oder mal so etwas setzen. Creepers. Ja. Haben sie immer noch Zombie-Sound? Hey, macht das mal endlich neu, ich kann das Mini updaten. Aha, da kommt schon ein Gegner. Gut, ich habe gesagt, dann grad rein. Das mache ich. Wow, 3 Endis. Nein, ich grab mich nicht rein, ich gehe einfach in die nächste beste Höhle und mache Licht, ja. Da haben wir natürlich Eisen. Gut. Dann noch neue Info, andere. Es wird jetzt auch Besserung geben mit den Aufnahmen. Mit Besserung meine ich, ich habe mir ein Headset bestellt, das ziemlich teures und hoffe eigentlich, dass es das wert, oh, lag, dass es das wert war und 2 Jahre Garantie drauf, das ist eigentlich der grösste Grund. Ah, ein Dungeon. Ein Zombie-Dungeon. Ja, hoi. Moment geschwind. Ich würde das gerne noch ein bisschen zumachen. Ah nein, mit Fackel ist besser. Kämpfen wir uns doch für. Und wieso kommt der jetzt gerade zweimal? Ich habe Lust auf die 40 anderen, die du gesagt hast. Ist das ein Sumo? Ein Ninja-Zombie. Ey, ich bin Ninja. Sieht ein bisschen aus wie der Hulk. Hey. Oh. Nein. Ja, lass mich doch einfach mal sein. Gesehen! Okay. Ja, ich wollte das unbedingt mit Pfeil machen. Ich bin Nahkämpfer, Bogenschütze. Das noch. Yeah, 2 Gunpowder. Da, Flint, nimm einzelne Stege. Ja, Music Disc. Das habe ich schon fast vergessen, dass es das gibt. Gut, gehen wir ein bisschen Platten hören. Ich bin gespannt, was es für eine das ist. Es gibt auch noch eine, wenn man einen Creeper von einem Bogenschütz verschiessen lässt. Und ja, habe ich auch schon mal gehabt. Das ist noch recht düster, so ist noch coole Dings. Leider gehen es einfach nur irgendwie 30 Sekunden bis eine Minute. Also, schade, schade, schade. So. Gut. Jetzt habe ich Lust, um ein paar verschiedene Zombies zu sehen, während ich von meinem neuen Headset schwafle. Das sollte eigentlich lang, oder? Oder muss die oben noch weg? Ah, whatever. Ah, dich kenne ich. Dich kenne ich schon, dich kenne ich schon. Du bist der Bobby-Sohn. Was soll ich wieder sagen? Eben das neue Headset-Dings. Und dann sollte man mein Mausgeklicken nicht mehr hören. Ich habe es jetzt zwar immer ein bisschen weiter unten, aber ich glaube, man hört es gleich noch. Dann, vielleicht hört man das Rauschen von meinem Laptop, weil er immer am Lüften ist, weil ich gleichzeitig wieder am Anladen bin. Keine Ahnung. Und es sollte einfach ein bisschen besser werden. Ah, du bist nackig oben gekommen. Ja, freue mich drauf. Ich kann dann auch die Stimme verstellen, das wird ganz lässig. Schluck Bierli. Naja, es wird sicher gut, aber ich werde das nicht benutzen, auf keinen Fall. Das ist, in dem Alter bin ich dann draussen, gell? Und ja. Ich freue mich drauf und das wird sicher cool dann. Also, auch zum, es ist ein Surround-Headset. Überlegt euch mal das. Kommt ein Zombie, kommt ein Zombie. Ein Surround-Headset, das hat 7 integrierte Lautsprecher. Es ist so cool. Yeah, du bist eindeutig der Frankenstein gewesen. Eindeutig, Mann. 100%. Ja. Und ja, ich freue mich drauf. Sehr. Es sollte morgen anfangen. Darum nehme ich nach dem Part auch keinen neuen mehr auf. Obwohl ihr den wahrscheinlich erst am 4. November werden sehen. He? Heute sollte der 4. sein für euch. Da habe ich das Headset schon 3 Tage. Mein Ohrenschweiß hat es schon eingenässt. Hat sich schon mit meinem Ohrenschmalz verbunden, das Headset. Ich kann's schon nicht mehr abziehen, weil ich es einfach immer aufhabe, weil es so geil ist. Nein. Was bist du für einer? So ein Wikinger oder so, ein Kettenhemd, so ein Fellhemd, meine ich. Egal. Ja, und Oblivion. Ich weiss nicht, ob ich das dann irgendwann sollte Let's Play, aber auf jeden Fall dort und auch im Skyrim, ich schau mal, was ich spiele. Sehr wahrscheinlich wird's wieder so ein Bogenschütze sein. Im Oblivion hat man es ja können selber machen. Ach, schon wieder du. Aber du bist schon cool. Das erste Mal so müssen lachen ab dem. Ach komm, gehen wir doch einfach weg von da. Oblivion habe ich immer Bogenschütze gespielt. Ich will's da hin. Bogenschütze mit Schleichen, mit ein bisschen Feuermagie. Also Zerstörung habe ich gehabt, oder Beschwörung, je nachdem, was ich gerade Lust hatte zum Spielen. Athletik, ich habe immer hoch noch gumpen. Am Schluss bin ich fast auf die Häuser gekommen und dann mega locker können flüchten. Kopfgeld habe ich immer viel gehabt. Es war cool gewesen, so ich sag's so. Also, und da haben wir selber aus meiner Magie, ist zwar nicht sehr stark gewesen, aber ich habe einen Feuerbogen gemacht und der hat dann immer so explodiert, ist er. Der hat dann die Leute mega weit zurückgeschleudert. Das war recht geil gewesen. Und ich freue mich tierisch drauf. Und wenn es nicht läuft, ich drehe es so durch. Ich gehe gerade in ein PC-Geschäft und klaue mir den besten PC, der rumsteht. Und wenn mich einer will aufhalten, sage ich, sorry, Skyrim. Und der sagt, oh ja, alles klar, ja, nimm den PC, der ist der besser. Dann sage ich, danke, und dann gehe ich wieder. Also, nein, ich werde es einfach nicht können Let's Playen, ganz klar, das ist natürlich... Ich werde es einfach nicht können, weil ich habe kein Geld für einen neuen PC und ja, es wird dann halt staubig und alt. Aber theoretisch, es sollte schon gehen, es wird dann natürlich nicht die beste Qualität sein, auf keinen Fall. Aber ja. Und ich habe Ferien, das heisst, ich kann hochladen, selber etwas gamen, bis ich hochgeladen habe und dann erst anfangen mit dem Zeug Let's Playen. Die Röhre weg. Ja, das finde ich recht cool. Creepy. Ich habe so Angst vor Creepers, ich sag so. Wo man könnte auf den Kopf gehen. Aber es gibt keine mehr. Alle ausgestorben. So. Ja, ich freue mich und hoffe, dass es auch einen geilen Bogenschütz gibt, den man selber kann erstellen und so. Ich habe erstmal den ersten kurzen Trailer gesehen und mehr schaue ich auch nicht. Ich will nicht wissen, was fährt mit dieser Geschichte an, wie fährt sie an, um was geht's. Das erfahre ich alles selber. Und wehe, jemand schreibt, den bann ich grad. Nein. Ja, mal. Nein, sagen wir einfach gar nichts am besten und dann bin ich zufrieden. Ein Kessel mit Wasser wäre jetzt noch cool gewesen. Mist, den habe ich vergessen. Ja, Skyrim, Skyrim. Ich wäre fast schon runtergekommen, ich sag's euch, ich wäre fast schon runtergekommen. Ich habe mich schon auf dem Weg runter gesehen. Ja, und jetzt habe ich das. Egal. Jetzt habe ich das Steinzeug weggerührt, das ich eigentlich könnte brauchen. Gut. Gehen wir doch mal dem Creeper go Sally sagen. Sally! Hoi, hoi, hoi. So, wo ist er? Jetzt ist er genau unter mir. Ich sehe ihn rumscharwenzeln. Rumschwadronieren. Ah, ich hau dir den Fuß. Ja, Mann, hast du verdient. Zehenschmerzen ist das Übelste, was es gibt. Man stirbt gerade dran, wie ihr gesehen habt. Und ja, oh. Falsch. Was wollte ich noch sagen? Irgendetwas anderes war noch gewesen. Neue Let's Plays. Irgendetwas gehört, sorry, geschwind. Ich hoffe, das sieht man nicht und sonst ist egal. Ich brauche jetzt wieder ein bisschen mehr Sound. Ja, ich hätte es auch in Minecraft selber reinstellen. Ah, das war jetzt praktischer gewesen, so. Gut, ui. Was wollte ich sagen? Ja, ich meine, ich habe alles gesagt, hä? Hey, eineinhalb Parts ist jetzt das anders gegangen, einfach ein sinnloser Scheiß, aber gut. Fangen wir mit Minecraft Scheiß labern an. Ich bin da am Eisengraben, wie ihr seht. Ich habe Eisen so dringend nötig, ich weiss nicht für was. Das war ein Bogenschütze. Von wo? Wo muss ich mich durchgraben? Egal. Wir finden schon andere Viecher, es hat ja noch mehr Gänge gehabt. Ja, eben, ich habe gerade keinen Plan, was ich soll in Minecraft machen soll. Helft mir bitte. Ja. Ich habe ein bisschen Eisen gesammelt, habe alles Mögliche gesagt, was ich wollte sagen, was ich müssen sagen. Und ja, ich weiss, wegen diesen 50 Parts, das ist jetzt bald erreicht und muss man sich echt überlegen, ob ich wirklich nochmal auf 100 gehe, weil ich habe jetzt schon keine Idee mehr. Ich weiss nicht, jetzt, dort habe ich nämlich immer etwas Neues entdeckt, so Adder und so. Aber ja, und das Zeug, wo ich eigentlich auch Ideen hatte, die ich auch schon ein bisschen selber gemacht habe, das habe ich alles schon gemacht jetzt. Eben, jenseits so Fallen. Baumhaus, eine Burg im Nether, habe ich auch schon lange machen, das haben wir in Part 1, Staffel 1 gemacht. Ja, eben, ich bin ein bisschen planlos, bringen wir wieder Ideen, es wäre cool. Aber ja, wenn nichts kommt, dann ist auch egal. Ich habe mich in dieser kleinen Höhle verlaufen, das ist auch egal. Ich bin sinnlos rumlabern. Ey, der Part ist schon wieder lang fertig, sorry. Ich wünsche euch, sonst kann ich den Rest nicht mehr schneiden. Sonst muss ich mein Peace wegschneiden. Nein. Peace.